Ciao Leute und da wieder willkommen in Minecraft oder der Mod Feed the Beast Mod. Ja, wir sind da tüchtig dran. Jemand hat uns beschossen. Wir sterben. Fuck. Fuck gut, da wirklich sehr gut, muss man sagen. Scheiße, man schon wieder verreckt. Ich hoffe, es ist nicht peinlich. Da, es ist peinlich. Hey, es ist nicht normal, die Monster, die da rumlauern. Rumlauern! Ah komm, die darf jetzt auch nicht verlieren da alles. In. Auch in. Da die ganze Sache da. Einfach nicht. Das ist nicht normal, Mann. Ja, jetzt haben wir wieder verloren, ein paar Sachen. Das ist immer ein bisschen ein Fail, habe ich das Gefühl. Ein paar Sachen sind noch ein bisschen Fail da. So. Ich komme wieder, weil ich glaube, es kommt erst noch wieder. Schön Lights, Peace. Nein, sie sind nicht mehr gekommen, leider, egal. Da haben wir nochmal neu machen. Oder haben wir die überhaupt gehabt? Nein, ich glaube, haben wir gar nicht gehabt. Oh, da ist Eisen. Scheiße. Ah, da! Das hätten wir. Dann brauchen wir noch das andere. Das Ding da. Vielleicht ist es so runtergefallen. Nope. Na, das würde ich gerne finden wieder. Und ja, ich hoffe, alle ins gut, aber wir zuhören. Dass alle chillen können. Wäre geil. Kein Stress und so. Ja, Sonntag ist heute der 2. Juni. Der 2. Juni. Und ich habe mich ein bisschen orientiert oder ein bisschen Infos habe ich gesucht für den Mod. Endlich mal bin ich ein bisschen Video gegangen und ja, es gibt viele. Sehr viele. Um da ein bisschen erkunden. Egal, dann haben wir halt jetzt die Spitzhacke weg, der Spitzenfehl, aber egal. Aber ein paar Steine gehen mit aber in Mine, würde ich sagen. Weil ja, wir sind dort unten dran. Und wenn wir dann ein paar Sachen haben, können wir dann. Ein paar Sachen können wir dann, wie heisst's? Können wir dann auch spezielle Sachen machen. Und das wird geil, Mann. Wenn ich so lustig, richtig Bock auf etwas, um einmal etwas Geiles machen. So mit geil meine ich so spezielle Sachen. Ich habe schon ein paar Ideen, wenn ich es mal so sagen. Und wir haben die Kiste voll. Schön, wunderschön. Mal noch kurz eine, wenn ich Holz hätte. Wenn ich Holz hätte, ja, voll Werk. Nicht schlecht, wenn ich Holz hätte. Nehmen wir kurz da noch. Komm, ist mir nicht kein Holz mehr, egal. Gehen wir halt da farmen, wir haben so viele. Es sind so viele Bäume in der Nähe, weil wir keine Angst haben. Jetzt gehen wir wieder da rauf. Ja, komm jetzt, die Ruhe nicht mehr. Komm. Geh. Kein Nerv auf dich. Oh ja, was gibt's so viel zum Erzählen? Nicht viel. Ich bin schon viel vorgeplant. In meiner Testwelt habe ich ein bisschen, habe ich eben mit Computerkraft ein bisschen geschaut, mit dem Programmieren und so, langsam check ich's. Am Anfang habe ich es nicht ganz gecheckt, wie geht das mit Programmieren und wie einstellen, aber eben, zum Glück gibt's YouTube, ich muss so sagen. Auf alle Mal und ja. Jetzt weiss ich eigentlich, wie es geht. Könnte man mal, wenn wir ein bisschen Sachen finden würden, also ja, wir finden echt gute Sachen in der Mine da in der Spalte. Und das macht doch richtig Laune, Mann. Aber die Sache weiss halt nicht, was es ist. Gerade wenn wir, ah, Gold haben wir auch gefunden, ja genau. Aber Redstone wäre natürlich geil, Redstone ist natürlich sehr wichtig. Aber dafür brauche ich glaube ich Eisenspitzhacke, ist ja logisch. So, ich glaube, das langt wieder für den Anfang. Ja. Geht so schnell, Mann. Kiste haben wir machen, genau. Nicht, dass das nicht verpennen. Oh, jetzt kommen die Death Points, man, die regen so auf, man. Naja, und ich habe das Gefühl, dass dann mit meinem neuen Headset alles Palette ist. Ist wirklich, macht Fun. Und ich finde, er hören mir relativ gut. Recht leislich, also nein, leislich aber nicht. Ja. Einfach gut, würde ich mal so sagen. Und das andere ist schon eben schon nicht mehr das Beste gewesen. Ich setze, also ich bin zufrieden mit dem. Und ich glaube, es ist auch ein Stück besser als das andere und die Qualität kann ich so mit wieder erhöhen. Ist doch schön. Ja, Eis haben wir auch schön gefunden, habe ich bemerkt. Na. So. Drei rausnehmen. Eben für Ding, Spitzhacke. Dann machen wir noch kurz ein Ding. Schaufel haben wir auch verloren. Machen wir das sogar kurz. So. Letztes Mal haben wir auch geredet dort von meiner ersten Let's Play Folge. Am Anfang haben wir nur Tutorials gemacht, der Kanal da. Ich weiß, ich weiß. Und jetzt gibt es eigentlich fast nur noch Let's Plays. Aber ich habe jetzt finde das jetzt nicht so schlecht. Ich finde es aber recht gut, dass wir jetzt fast nur noch Let's Plays machen. Weil ja, geht recht zackig mit Let's Plays. Sonst alles chillig. Geht ja alles gut. Ich habe früher habe ich auf Hochdeutsch gemacht, aber das bin noch recht scheiße gewesen, ich jetzt fast schon, ja, sag ich jetzt mal so. Scheiße gewesen und unerfahren. Lala. Und dort haben wir auch gemerkt, da bin ich auch scheiße gewesen. Habe ich gewusst sagen. Und jetzt ist immer natürlich schwer zu sagen, aber ich rede auch gerne zum Glück. Was wäre es nicht für mich? Dann würde ich sagen, gehen wir zurück in meine aber. Ja, und dort habe ich, schlimm habe ich noch babyhaft geredet und so. Nein, jetzt ist es chillig geworden. Bin zufrieden. Also bin zufrieden, ja, ich auf andere wirklich. Auch mit Schweizerdeutsch reden und so. Und sogar wenn wir sogar in Mine finden, dann noch funner, noch funner. Hey, Bro, Redstone wäre jetzt geil. Ich habe jetzt eben schon ein paar Sachen vor und die will ich eigentlich erreichen. Dort, ja, leider ist nicht Redstone dort drin. Hat fast so ausgesehen. Ein Enderman wartet natürlich auch auf uns. Merci, Enderman. Du bist wirklich sehr nett zu uns. Da ist auch hergekommen. Und sonst so in der Schule läuft alles Paletti und beim Arbeiten und auch. Und ja, da waren wir kurz das Marble ab. Eben sonst nächste Woche habe ich so eine Sportprüfung. Ja, haben wir ein paar Disziplinen. Ich freue mich nicht gerade, bin recht nervös. Weiss ja, man weiß ja nie, was dann ist, wenn wir dann eine Krise haben mit Hochsprung oder was auch immer. Wäre natürlich ein Scheiß. Aber ich glaube jetzt dran da. Zwei Sachen. Tin Ore und Aluminium. Und ich hoffe, das geht gut, aber es ist ja nicht so wichtig. Es ist nicht so wichtig, Sportprüfung von dem her. Und sonst haben wir wieder viele Tests bis zu der Sommerferien. Aber komm, das kriegen wir schon noch rein. Dann geht das doch schon. Und das Schlimme, wenn ich will jetzt so keine Werbung machen, aber 20 Minuten, immer die schöne Info, wenn wir jetzt gerade über 20 Minuten reden. Ist ja letztes Mal habe ich gesehen, ich glaube in China, jemand hat einfach ein Kind, ein Baby, wirklich ein jung Baby, einfach ins WC runtergeschwemmt. Man muss schon immer, ich frage mich schon immer, was gibt's für Eltern, ist ja schlimm, ne? Oder keine Eltern, ich weiß nicht, wer es ist, aber wie kann man das so machen? Ein Baby ins WC da man ist ja schlimm, ey. Also da würde ich mir nicht mal in den Sinn kommen, nicht mal im Albtraum. Dann habe ich das Video gesehen, wie sie dann rausgenommen haben. Ein Wasserrohr haben sie abmontiert, haben sie im Krankenhaus immer mehr aufgemacht, um das Kind aufzunehmen. Aber ich glaube, das hat einen Schock für das Leben, oder besser gesagt, das hat vielleicht gar nicht gecheckt. Ja, die Welt ist mal schon schlimm, muss man schon sagen, auch die Kriege da. In den östlichen Ländern vor allem. Dass Kinder in den Krieg müssen mit Waffen. Kann man da in der Schweiz und Deutschland oder einfach da in diesen Ländern, kann man sich einfach nicht vorstellen. Wie geht mir's da eigentlich? Wie verwöhnt wir sind mit PCs, Wasser, also unendlich viel Wasser, frisches Wasser, sauberes Wasser, ist einfach abnormal, man. Wir sind in der dritten Welt und so ja, umhergeht, so, sagen wir dem, So Würmer im Magen, wo man krank kriegt mit dem scheiß Wasser und so, da haben wir einfach kein Problem. Außer natürlich, wenn wir von Pfützen trinken. Wer trinkt aus einem Pfützen? Pfützen, Pfützen, Pfützen? Ja, da fragt man sich dann schon. Ein Hund vielleicht, aber die verträgen es auch. Oder Kätzeli. Da Eisen, man, geil. Nein, schön Eisen da. Ja, da fragt man sich echt schon, was da läuft, und ich nicht gerade wieder im Fernsehen gesehen da. Junge Leute, wo die Eltern müssen irgendwo anders gehen, arbeiten gehen. Und dann kommen sie nicht zurück. Also das frage ich, das ist schon schlimm für die Kinder. Und sie wissen, und dann haben sie ein Foto gesehen im Facebook, dass ihre Mutter eine neue Familie gegründet hat und sie nicht mehr ihnen etwas gesagt hat oder so. Dass das vorbei ist, das ist schon furchtbar. Ey. Furchtbar, man. Ich darf Mutter nicht mehr haben. Ey. Das ist schon schlimm, Mutter ist schon etwas eigentlich. Und Vater natürlich der Wichtigste im Leben. Dann einfach die weg und eine andere Familie nicht melden, das ist schon schlimm. Das will man keiner wünschen, wirklich. Oder da in London, im Ding, zwei Religionen da, glaub, wo einer einen Soldat umgebracht haben. Mitten einfach auf der öffentlichen Straße, man, ist schon schlimm, man denkt, so schnell kann das Leben vorbeigehen, denk immer wieder, wenn du ins Haus laufen, tack, wenn einer die abschießt, das ist jetzt, wird wahrscheinlich nicht passieren, aber gleich könnte es so schnell vorbeigehen. Vor allem ich bin noch eigentlich recht jung noch. Dann denkst du, das ganze Leben vorbei, aber das hoffen wir natürlich nicht. Ja. Aber ich würde sagen, haben wir ein bisschen ein fröhliches Thema, fröhlicheres Thema. Wir müssen da nicht grad von so Sachen reden. Spannend ist der Ding, der Fernsehen ich auch sehr gerne. Auf dem D-Max, kennen vielleicht alle, wieder keine Werbung machen. Ist ein geiler. Da kommen immer so die fünf grössten Züge, die schnellsten Züge und so. Da gehen wir mit meinem Bruder zusammen, ist verdammt geil. Schon spannend, ich bin eben Zugfan bin ich ein bisschen, Zugfan bin ich ein bisschen. Interessiert auf Zug so extrem und wir haben da in der Umgebung auch einen neuen Zug gekriegt. Auf den haben wir auch sehr gefreut, aber bis jetzt ist es noch nicht gerade gross. Ist immer noch in Testphase bei uns. Das ist schade, muss man sagen. Aber was will man mehr? Es klappt halt nicht alles auf das erste Mal. Aber jetzt haben wir schon ein Jahr Verspätung sogar schon. Das ist schon traurig, wenn man es überlegt. Aber eben, eigentlich ist die Schweiz ja gut, aber so Sachen. Mit dem Zug haben sie ein bisschen Probleme gehabt, weiß auch nicht wieso, weil, ja, keine Ahnung. Und ihr merkt vielleicht, ich habe keine Idee zum Reden. Man merkt, redet einfach ein bisschen, was man nicht sehen kann. Oder proper YouTube, ich bin ja jetzt YouTube-Partner, habe ich euch gesagt. Ich bin einfach nicht sicher, ob das wirklich stimmt oder nicht da. Weil ich check's nicht ganz. Bin ich jetzt YouTube-Partner oder bin ich jetzt nicht? Man, ich check's einfach nicht. Oder nur so halb YouTube-Partner, weil ich bin jetzt YouTube-Partner, aber wenn ich 2000 Abonnenten habe, noch lange nicht, oder werde ich nicht haben, keine Ahnung. Und dann habe ich mir gedacht, haben sie das sehr wahrscheinlich nur aus Mitleid? Oder haben sie einfach eben aus der Schweiz, dass jetzt die erste Schweizer auch könnt Ding werden, YouTube-Partner werden, haben sie einfach da auch mal. Weil ich kann ja Futures von der YouTube-Partner kann ja, so wie ich weiß. Und von dem her, ja, ich weiß, ich bin fertig, wenn ich da drauf komme. Denke immer, bin ich jetzt ein richtig oder bin ich jetzt ein Ende, wenn ich da anschaue, bin ich jetzt ein richtig oder bin ich jetzt nicht, aber ist jetzt auch nicht so wichtig. Hauptsächlich habe ich jetzt mehr Sachen, die ich darf. Wenn der Skelett kommt, sind wir eh down. Ja, das habe ich gesagt. Hey, das ist überhaupt nicht normal. Was für Monster da lauern. What the hell, man. Ja, ist eine schöne Spalte, ja, sehr schön. Dort hat es noch mehr, WTF. Da unten jetzt auch noch mehr. Oh shit. Oh shit. Alter, das ist jetzt fast der Tag gewesen. Können wir rauf? Ja, würde ich sagen, wenn wir rauf. Auf jeden Fall. Man. Einfach rauf da. Ins Haus wieder und dann sehen wir dann weiter. Wenn wir auf irgendetwas finden, haben wir immer das scheiß Problem, Mann. Ist schade. Wir haben jetzt wieder viel gefunden, aber jetzt muss ich langsam auf, weil ist ein bisschen heikel, wenn ich jetzt da noch lange rumsurre. Ich will ja nicht gerne grad verrecken. In der Mine da unten. Ist nicht grad so geil. Da ist wieder etwas Schönes. Auf dem Weg können wir noch grad alles noch nehmen. Wieso nicht? Und das da weiß ich immer noch nicht ganz. Das ist, glaub, für auch irgend so. Ich habe ein bisschen rumgeschaut mit der Testwelt, für was eigentlich alles sind und ja, für was alles. Nichts Kluges eigentlich. Nirgends sind wir drüber gekommen, ohne Verrecken. Stresse! WTF, Mann. Wenn da unser Skelett runterschiessen, sind wir nicht logisch. Shit, Paper, Mann! WTF, Mann! Von wo ist jetzt der Creeper gekommen? Ich noch etwas gehört, runtergefallen. Und bam! Alter Schwede, Mann. Ja, ich merke, es ist recht übel, Mann. Recht übel, hey. Scheiße. Sorry, Leute. Ich muss jetzt sagen, am Anfang zocke ich jetzt noch friedlich. Es tut mir leid. Weil so geht's einfach nicht weiter, Mann. Wir verrecken nur noch. Wir zocken jetzt auf Peaceful, ich hoffe, ihr versteht es auch. Weil bis jetzt sind wir schon fünfmal, sechsmal gestorben und am Anfang können wir es einfach nicht brauchen. Und ja. Alter Schwenkleister, Mann. Nur noch, ey, ich bin so verschrocken, Mann. Ich kann nur, wie jemand den Creeper Schaden kriegt und plötzlich BAM! Und fertig, hey. Sind wir doch zuerst alles da oben? Ja, das ist jetzt schön am Mann gewesen. Schön von hinten oder von oben, Mann. Boah, der Pussy, der Pussy! Oh, der reizt mich jetzt grad. Ja, ist jetzt schon nicht grad witzig, oder? Ich hoffe, wir haben nichts verloren. Wäre geil, wäre wirklich geil. Sieht, glaub, nicht so aus. Nein, sieht nicht so aus. Hise, dann würde ich sagen, machen wir doch gleich weiter. Ist mir jetzt egal, auch wenn. Wie gesagt, wir gehen rauf. Nein, nein, jetzt haben wir ein Peaceful, von dem her geht's ja. Hey, Sachen, Erz, Erz und Erz, man ist abnormal. Abnormal, baby. Scheiße, Mann. Da noch mehr Algen, es leuchtet alles, ist so geil, Mann. Das ist echt geil gemacht. Aber ich glaube, es ist jetzt schon eine gescheite Idee, dass wir jetzt auf Peaceful und mega messen, wir haben eigentlich kein Essen und so. Können wir uns schon mal auf das Farmen konzentrieren am Anfang. Und das ist keine schlechte Idee. Und die Folge habe ich Bock zum ein bisschen länger machen. Mach jetzt einfach mal länger, so frech, mach einfach mal länger. Darf ich schon. Darf ich schon, ja. Darf ich sicuro, oder? Da ist Stein, jetzt da noch. Den müssen wir abklemmen, das gefällt mir nicht da. Fail. Oh, Fackel. Irgend so. Ja, da. That's not so schlimm. Gestern Abend kann ich gerade in der Nacht, habe ich noch ein bisschen langweilig gehabt, bin der einzige wach gewesen, habe ich ein bisschen Ice Road Truckers geschaut. Wow, das ist geil, Mann. Also jetzt stimmt's eigentlich ja nicht mehr. Ice Road Truckers stimmt schon ewig nicht mehr. Schon in India oder wo? Keine Ahnung, nein, bin ich gar nicht sicher, wo es ist. Und das ist verdammt witzig, Mann, wie es gemacht ist und so. Wow, sie sind fast am Runtergefallen und so. Ein paar kennen's vielleicht. Ice Road Truckers eben sind so mit einer Frau und zwei Männern sind jetzt grad. Und da ist noch recht spannend. Und da habe ich noch fast etwas verpennt, Mann. Ich sage, wenn nichts anderes gefunden ist, ist es nicht schlecht. Aber sonst lag ich es jetzt gar nicht unbedingt. Der kommt, glaub ich, eh nicht am Tag, glaub, nur so in der Nacht, spät am Abend. Ja, wieso? Aber sonst schauen wir es gerne noch gerne, weil in der Nacht kommt eh nur Scheiß. Und dann schauen wir es gerne, so etwas. Ist noch einigermaßen gut. Dann ist es noch witzig gemacht und so. Da haben wir wieder ein neues Erz, glaub. Das ist... Nikolite! Meine Fresse, Mann. Ja, Nikolite. Und nicht, wirklich nicht huere Bock mit dem. Mit dem ist eben scheiße, ich kann eben nicht allein zocken. Und mit dem nicht mehr auf, weil ich werde einfach. Ich liebe das. Der Mode bis jetzt. Oh nein, das habe ich genau gedacht, das passiert noch. Oh, das scheiß Wasser in Minecraft immer. Das ist so nervig. So. Jetzt aber. So. Und so. Perfekt. Alles ist da auch verbrötelt. Ja, da kommt auch noch Wasser raus. Feil, wo kommt jetzt da Wasser? Ja, noch kurz. So. Ist mal fertig da? Oh nein, so. Nein, ich bin ich bleib im Holz. Sicher nicht da. Wer nehmen wir schon da etwas? Steichen, Steichen. Boah, ich bin so ein Verschieler heute.